Ihnen doch mal die Biografie noch ein bisschen schildern, was er eben gerade gesagt hat. Also der Ausgangspunkt war im März 2005 das Interview in Brand 1. Brand 1 ist die Chefredakteurin, die Gabriele Fischer, die war früher stellvertretende Chefredakteurin bei Manager Magazin. Ich kenne die Dame schon ziemlich lang. Und seit dem Jahr 1999 rede ich an die Frau Fischer hin. Immer wenn ich das sehe, so 2-, 3-mal im Jahr, sage ich ihr, Frau Fischer, Konsumsteuer, Grundeinkommen. Also, und dann sagt sie immer, Utopie, ist nicht durchführbar, gar nichts. Also immer wieder, dann hatte ich sie im Frühjahr 2005, eben kurz vor diesem Interview, hatte ich sie eingeladen, bei meinem Studentenvortrag zu halten, habe ich sie anschließend nach Hause gefahren, ins Hotel gefahren und da erzählt sie mir irgendjemand, der hätte da wieder einen tollen Vorschlag gemacht mit Steuer und so weiter. Da habe ich gesagt, Frau Fischer, habe Ihnen doch das schon seit 5 Jahren gesagt, das geht so überhaupt nicht, sondern wir müssen umdenken auf Konsumsteuer. Ja, und dann waren wir am Hotel, sie ist ausgestiegen. 3 Tage später ruft sie per Telefon an und sagt, ruft sie an, im Telefon logisch, und sagt, Herr Werner, da müssen wir ein Interview machen. So lange hat es gedauert, verstehen Sie? Also man muss auch einfach wissen, dass, wie hat der Victor Hugo gesagt, keine Idee ist so stark, wie deren Zeit gekommen ist, so ungefähr. Ne? Die Sachen haben auch ihren Kairos. Ne? Und schauen Sie mal, wenn Sie den Wahlkampf nehmen, den letzten Bundestagswahlkampf, da hat doch jede Partei die gleiche Parole gehabt. Das ist doch eigentlich schon verdächtig. Ne? Und wenn im Dezember der Stuttgarter Oberbürgermeister, also nach der Bundestagswahl, mich anruft und sagt, Herr Werner, kommen Sie doch mal nach Stuttgart ins Rathaus und erklären Sie mir mal Ihre Idee mit dem Grundeinkommen. Nämlich, eins ist mir jetzt klar geworden, dieses ganze Gerede, war ein paar Wochen nach der Bundestagswahl, das ganze Gerede mit Wachstum und Arbeitsplätzen, das ist hinter uns. Die Arbeitsplätze, die jetzt im Neckarraum verloren gehen, die kommen nicht mehr wieder, sagt der Stuttgarter Oberbürgermeister. Das war nicht der von Chemnitz oder von Gelsenkirchen oder von Cottbus. Ne? Das war der von Stuttgart. Das wäre noch überhaupt nicht möglich gewesen vor 10 Jahren. Also ich denke, dass die Menschen jetzt erleben, die Parolen, dass die nicht mehr ziehen und dass sie einfach in ihrer individuellen Arbeitsplatzsituation erleben. Ne? Jetzt frage ich Sie mal, wer von Ihnen macht denn seine Bankgeschäfte via Internet auf seinem Konto? Geben Sie mal die Hand hoch. Ja, gucken Sie mal, alles Arbeitsplatzvernichter. Und fragen Sie mal, jetzt mal ernsthaft, ich will damit was deutlich machen, fragen Sie mal einen Banker, ob er sich das vor 10 Jahren hätte vorstellen können. Und jeden Banker, den ich bisher gefragt habe, sagt er, unvorstellbar. Hätten wir uns nie gedacht, dass die Kunden via Internet ihre Bankgeschäfte auf dem Bankkonto selbst machen. Und jetzt waren das hier schon 2/3 der Leute, haben die Hände hochgehoben. Da sehen Sie, wie die Produktivitätsentwicklung exponentiell ist. Und das kommt jetzt richtig. Glauben Sie mir, das kommt jetzt richtig durch. Und auch wir bei DM, muss ich Ihnen sagen, wir hätten uns nicht vorstellen können vor 20 Jahren, dass wir mal in der Weise produktiv arbeiten können wie heute. Das sehen Sie an den günstigen Preisen bei uns. Kann ich auch. Ja, leider gucken wir Ja, kurz über dieselbe Fragen im internationalen Kontext. Ich glaube, dass es auch individuelle, konjunkturelle Elemente gibt. Man braucht, um die Diskussion wirklich einen Impuls zu geben, man braucht charismatische Leute wie Herr Werner, die man auch in anderen Ländern zuweilen gibt. Zum Beispiel der belgische Äquivalent von Gert Werner ist ein Industriell, der Roland du Châtelet heißt. Vielleicht haben Sie ihn. Und vor 6 Jahren hatte er die Idee, dass die Lösung für unsere Gesellschaft darin besteht, ein Grundeinkommen mit einer Konsumsteuer zu kombinieren. Er hat seine 4 Kinder zusammen zu sich gerufen und gesagt, was mache ich? Kaufe ich einen Yacht, einen Yacht, wie sagt man das? Ein Schiff, oder gründe ich eine Partei mit als Ziel, ein Grundeinkommen einzuführen.
Seine Präferenz war für die Partei und die Kinder, sagt er, haben gesagt, okay, Fatih. Und so hat er eine Partei gegründet, Vivant, die dann 2% der Stimmen bekommen hat und ziemlich viel Geld gekostet hat. Jetzt hat er eine Kartellpartei gebildet mit dem ersten Minister. Das meist spektakuläre Beispiel einer charismatischen Figur ist in Brasilien, wo Senator Suplicy, die nennt wahrscheinlich von einigen von Ihnen gekannt ist, Senator Suplicy, Mitgründer der PT mit Lula, auch ein Ökonom, PhD von Amerika, hat seit 10 Jahren Kampagne geführt für ein Grundeinkommen und zu meiner Überraschung in 2004, Januar 2004, bin ich zu Brasilien gegangen, wenn Lula, Präsident Lula, dann ein Gesetz eingeführt hat, unterzeichnet hat, mit als Artikel 1 Grundeinkommen für alle Brasilier, aber in Artikel 4 sagt es, dass man mit den Ärmsten anfängt, was natürlich vernünftig ist in Brasilien, aber da gibt es auch, weil es eine charismatische Figur, auch sehr populär in Brasilien, eine charismatische Figur, die dann die Gelegenheit und die strukturellen Probleme benutzt hat, um ein innovatives Vorschlag zu machen. Aber es gibt natürlich mehr strukturelle Konjunkturen, zum Beispiel jetzt in Japan ist das Interesse für das Grundeinkommen gekommen von Vorschlägen von der Regierung, Koizumi-Regierung, die sehr neoliberale Alternative sind für ein System, das jetzt nicht gut funktioniert. Und die Leute an der Linke sind davon bewusst, dass man etwas machen kann, das nicht neoliberal sein soll, aber das auch nicht das Status quo verteidigen soll. Und auch in Deutschland ist es deutlich, dass Hartz IV eine sehr wichtige Rolle gespielt hat, um solche Vorschläge auch politisch plausibel zu machen.